Hola liebe Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Nerdy Tech Review. Das ist hier also die Logitech Craft Tastatur. Ein edles Ding in Space Grau gehalten und am besten natürlich kombiniert mit meiner Logitech MX Master 2S. Diese Tastatur aus gut verarbeitetem, hochwertigem Aluminium gibt es aktuell bei Amazon so für 155 Euro UVP, allerdings 200 Euro ist natürlich schon ein saftiges Ding und da sehen wir es auch. Am besten ist sie direkt im Bundle erhältlich mit der Space Grauen MX Master. Leider Gottes habe ich meine Maus ja zuerst geholt und mich damals noch für die blaue entschieden, wie man hier sieht. Was aber macht diese Tastatur so besonders? Wir haben eine relativ offensichtliche Krone oben links in der Ecke, die sofort auch in der Logitech Options Software ins Auge fällt, denn natürlich kann man sie konfigurieren. Es ist ein Multifunktionsdrehrad sozusagen, dass wir also neben den üblichen Funktionstasten, die ihr hier seht, Launchpad, Mission Control, Schreibtisch und so weiter, alles was man als Mac-User zumindest eigentlich mittlerweile in- und auswendig kennt, und 4 Quick-Start-Tasten, nämlich einmal das Sperren des Computers, Nachschlagen, Bildschirmfoto aufnehmen und den Taschenrechner starten, kann man eben auch dieses Drehrad hier konfigurieren. Dafür gibt es den Reiter Drehrad und da sehen wir also schon, welche Möglichkeit man hat. Man kann das Ganze nach rechts und links drehen, entweder genau wie bei dem Scrollrad der Maus mit einem Raster oder aber stufenlos. Das hört ihr dann, wenn das Ganze einrastet oder eben ausrastet oder ausklickt. Bei mir regelt das Ganze aktuell systemweit die Lautstärke. Wir können einmal drauf drücken und wir können drücken und dann drehen gleichzeitig. Dass man das hier für so nahezu jede Anwendung separat machen kann, seht ihr wieder unter alle Anwendungen. Adobe ist also mal wieder dabei mit der Creative Suite, dann Final Cut natürlich, die hauseigenen Apps wie Fotos, iTunes, QuickTime Player zum Vorspulen von Videos, Safari, Wechseln durch offene Tabs und so weiter und so fort. Alles hier konfigurierbar. Ihr klickt einfach drauf und bekommt hier also die mögliche Auswahl. Beim Drücken seht ihr schon, ist die Auswahl sogar ziemlich groß. Also sehr praktische Klamotten und es gibt auch hier eine Easy Switch Funktion, die wahrscheinlich einen großen Teil des doch relativ hohen Preises einnimmt oder begründet. Wir haben hier also wieder diese Tasten 1, 2 und 3, mit denen wir bis zu 3 Geräte gleichzeitig ansprechen können und durch die wir dann quasi wie mit der Maus auch durchswitchen können, indem wir einfach die jeweilige Taste drücken. Das Ganze funktioniert auch systemübergreifend zwischen Windows und macOS über Bluetooth oder natürlich mit dem mitgelieferten USB-Dongle, wie man das von Logitech seit Jahren so gewöhnt ist. Sehr, sehr praktische Funktion. Was aber genau kann jetzt dieses Drehrad in den einzelnen Programmen? Das sehen wir zum Beispiel, wenn wir einfach mal Photoshop öffnen und hier eine Wallpaper PSD öffnen. Wenn ich jetzt hier auf die Taste einmal kurz drücke, dann seht ihr sofort, öffnet sich ein Kontextmenü. Das ist darauf bezogen, dass ich momentan in der allgemeinen Übersicht bin. Das heißt, ich kann hier also einfach so dran klicken, dann könnte ich die Helligkeit des Bildes regulieren. Das solltet ihr jetzt eigentlich auch mitbekommen. Ich kann einmal kurz drauf klicken, dann wechsle ich rüber zum Kontrast und kann den also hier sehr weich und wie gesagt nahezu stufenlos anpassen. Und natürlich können wir auch die Sättigung anpassen. Das ist aber längst nicht alles, denn wir können auch zum Beispiel hier, wenn wir auf das Pinselwerkzeug gehen, seht ihr jetzt hier in der Mitte einmal den Pinsel. Da können wir dann zum Beispiel den Fluss, die Deckkraft oder aber Größe und Härte einstellen. Und das wiederum fand ich persönlich schon recht praktisch. Ja, ihr könnt also hier sehr schnell, wenn ihr euch einmal an diesen Workflow gewöhnt habt, die Größe eures Pixels oder eures Pinsels in Pixeln Durchmesser, soweit ich weiß, angeben lassen und natürlich auch die Härte, mit der ihr das Ganze hier auftragt. Sehr, sehr praktisches Gerät oder sehr, sehr praktische Funktion, allerdings zugegebenermaßen mit einer relativ hohen Lernkurve. Das ist jetzt nichts, was man eben so kennt und was seit Jahren schon bei zig anderen Herstellern zu sehen ist. Dementsprechend muss man schon wirklich wissen, braucht man dieses Feature wirklich, denn die UVP 200 Euro liegt sicherlich zu 50 bis 60 Euro in diesem Design und in dieser Krone, wie ich sie jetzt mal nenne, begründet. Ansonsten top verarbeitet, Hintergrund beleuchtet und zwar mit einem Nähesensor, der also
neben dem Umgebungslichtsensor fungiert, und wenn der Umgebungslichtsensor sagt, hey, es ist dunkel genug, du könntest jetzt angehen, dann reagiert das Ganze auf die Nähe eurer Finger. Das heißt, sobald ihr mit der Hand in die Nähe der Tastatur kommt, geht das Ganze an. Steuern können wir das Ganze natürlich über die Tasten F6 und F7, wie man das so gewöhnt ist, in der Helligkeit. Ausleuchtung finde ich persönlich relativ sauber, da bleedet nicht irgendwie viel durch. Ist es noch nicht ganz auf MacBook Pro Niveau, aber definitiv ausreichend. Einziges Problem ist, es saugt natürlich eine Menge Akku, und wir können hier unter weitere Einstellungen das Ganze leider nur dauerhaft deaktivieren oder aktivieren. Mehr geht leider nicht. Batteriewarnung gibt es hier am Bildschirm angezeigt und so weiter. Das ist auch irgendwie klar. Aber wenn ihr diese Hintergrundbeleuchtung dauerhaft nutzt und relativ häufig so im schummrigen Licht oder im Dunkeln abends im Büro sitzt und arbeitet, dann kommt ihr, wenn es hochkommt, bei 3-4 Stunden Nutzung am Tag maximal durch die Woche. Ist dann vielleicht hier und da für den einen oder anderen ein bisschen nervig, da es ja eine kabellose Tastatur ist und man dann doch bei jeder zweiten Gelegenheit das Ganze am Kabel hängen hat, lässt sich aber problemlos über USB-C laden. Kabel ist mitgeliefert und geht auch relativ flott. Trotzdem natürlich weit entfernt von den 4 bis 6 Wochen, die ich so mit meiner MX Master Maus schaffe. Das ist aber auch irgendwie zu erwarten bei einem so großen Gerät, und wie gesagt, hauptsächlich hier wahrscheinlich die Hintergrundbeleuchtung dafür verantwortlich. Alles in allem ein sehr zufriedenstellendes Produkt. Toller erster Eindruck, auch nach mehreren Monaten der Nutzung bin ich immer noch sehr zufrieden. Die Doppelbelegung der Tasten ist gewöhnungsbedürftig, das ist dem einen oder anderen vielleicht gerade schon aufgefallen. Wir haben also hier diese Alt- und Start-Taste, sprich die Windows-Taste, und die Windows-Alt-Taste und die Command-Taste unter macOS auf einer Taste liegen, dementsprechend auch die Doppelbelegung von der Beschriftung her. Muss man sich dran gewöhnen. Genauso haben wir ein Add bei Q und bei L. Also wenn man regelmäßig zwischen beiden Systemen hin und her switcht, dann ist das schon ein bisschen gewöhnungsbedürftig. Aber alles in allem trotzdem ein absolut empfehlenswertes Produkt. Auch für diese, sagen wir jetzt mal einfach über den Daumen, 160 Euro in dieser schicken Space-Grau-Variante. Im Vergleich zur Maus gibt es die leider in keiner anderen Farbe, aber ich muss sagen, ich bin auf meinem Schreibtisch mit diesem Farbdesign sehr zufrieden und kann deswegen nur sagen, Fragen und Anregungen, die ihr noch zum Produkt haben solltet, oder auch natürlich zur Logitech Options Software zum Beispiel, gerne unten in die Kommentare. Anregungen zum Video sowieso, und ich freue mich, euch beim nächsten Mal hier wieder begrüßen zu dürfen bei Nerdy Tech mit einem Review oder Unboxing. Euer Jens von Nerdy Talk.